schon gewundert. Kinderpunsch mit Korken. Den hätte ich dich aber ausgelacht. Habe ich aber auch einen Trick gesehen. Mit einer Gabel und so. Ja. Obwohl, eigentlich brauchst du auch nur irgendwie mal draufhauen. Dann geht er auch noch oben raus. Irgendwann schon, ne? Mach mal zu hier, den Kumpel. Den Kumpel. Schön. Was ist denn jetzt überhaupt hier los? Hallo erstmal. Das ist schlecht. Wie, was ist hier los? Wir wollen eine neue Tradition eröffnen. Aha. Mit Kinderpunsch. Bei mir. Heute ist ein Tag vor Silvester, müsst ihr wissen. Und ich habe so viel Holz hier zum Verbrennen. Und wir haben gesagt, wir machen jetzt jedes Jahr am 30. bei mir die Feuertonne an, Und Kinderpunsch trinken Kinderpunsch und lassen das Jahr so ein bisschen Revue passieren und ausklingen. Ja, das war ja jetzt wohl nichts. Der war kein Tornado. Das üben wir nochmal. Ja, Warum steht da eine Pottflasche? Was steht da? Eine Pottflasche. Was für eine Pottflasche? Sieht keiner. Ist nur Kinderpunsch. Ah ja. Ja, falls jemand einen Grog trinken möchte. Achso. Falls. Falls. Ich hätte Verstehe. da schon einen Kandidaten. Machst du den an oder was? Wie ist hier die Gradanzahl? Hier ist 0. Das geht ja, das fand ich schön. Brauchst du Winterboots? Nee, du. Schnapper für 45 Euro. So. Wo ist das denn weg? Wie, was? Das lag ja alles noch rum. Da diese rote Hütte mal zu einer richtigen Hütte umgebaut werden soll, jetzt muss da alles raus. Was denn? Hier, die ist rot. Oder braun. Braun-rot ist das. Ja, sagen wir mal bräunliches Rot. Er tendiert zu braun. Was machst du denn da? Willst du das einfach so da reinlegen? Nee, so, wie so ein Häuschen. Oder nicht? Warte sie ab. Ja, okay. So. Kann das sein, dass es ziemlich windig ist? Ein wenig. Die Hecke soll ja auch noch. Meinst du, mit Glück zieht das Feuer darüber, ja? Ja, wir müssen ja noch Holz schneiden. Achso. Daher ist das aus, wenn wir da hinten am Schneiden sind. Die anderen sind ja noch gar nicht da. Das war jetzt vorbereitende Maßnahme. Okay. Oh, bleibt Björn mit der Kettensäge. Gute Leiter. Ja, aber die ist nicht mehr so gut. Meinst du? Nee, aber auch einer aus Eisen noch. Also Metall leider. Und? Wie war ja die Einweihungsfeier? War gut. War gut. Ja. Hat geschmeckt. Hast du ihn gerade gefragt, wie seine Einweihungsfeier war? Ja. Ja. Feuchtfröhlich. War, glaube ich, seit 2 Jahren das erste Mal wieder im Limit. Im Limit. Ja. Oh, wer kommt denn da? Hallo. Guten Tag, der Herr. Moin. Na? Na, wie ist? Gut. Schön. Was geht los da rein? Wir müssen das ein bisschen kleiner machen, weil die Tonne nicht so groß ist. Ich sieht was Neues, kannst du immer nicht brauchen. Für Holz? Was noch Neues? Wofür? Zum Knaspern. Das sind kleine Zierleisten, kannst du nehmen. Sind alle. Oder nicht, liebe Zuschauer, was sagt ihr dazu? Also solche Sachen, die würde ich doch jetzt nicht hier irgendwo in den Ofen schmeißen. Die sind 1A. Ja, da kannst du ja immer noch super irgendwie was mit knaspern. 1A Qualität? Ja. Echt? Ja. Die sind gut. Top. Die sind Ja? gut. Also soll ich die denn anbauen? Ja. Erstmal haben, dann mal gucken. Okay. Als wenn das nachher ein Rauch und Asche ist. Zum Beispiel, wenn du jetzt zum Beispiel eine Wandvertäfelung machst Ja. und damit du oben einen sauberen Abschluss an der Decke hast, kannst du die so drunter machen. Da kann noch ein LED-Schlauch ran. Zum Bleistift. Und das ist eine saubere Jungs, Kante oben. dafür seid ihr Maler und Raumdesigner. Top, machen wir so. Hast du eigentlich schon trotzdem Mauermerkel? Beides? Wieder so ein Thema wäre. Was ist denn jetzt so weit voneinander? Ja? Was ist denn jetzt so weit voneinander? Probleme stellen und so? Ein bisschen ausgepackt. So das Wichtigste steht, Fernseher und alles. Ne? Also Wohnzimmer, Ja. das Wichtigste ist alles da. Frischen Schlüppi aus dem Karton geholt. So. Jetzt erstmal helfen. Schlüppi aus dem Karton holt. Ja. Irgendwann mal einen frischen Schlüppi muss ja haben. Ja. Hast du noch Immer nur auf links drehen hilft hast nicht. du jetzt noch ein bisschen eingeräumt quasi? Ja, ja. Ja? Top. Hugo ist Dauert. da. Echt? Oha. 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 Das goldene Hugo betritt
der Grundstück. Mal gucken, ob er das noch Und in er der Er hat seine Aktion- Tasche dabei. Ecke Nee. weiß. Er hat Wozu? weiß ich nicht, da sind bestimmt seine kurzen drin. Schwör ich dir. Das ist ein Kinderpunsch. Nee, die Kinderpunsch in kurzen Flaschen. Wow! Originalabfüllung. Originalabfüllung. Was willst du mit der Tasche wieder? Ist da ein Grog drin in den Kanister? Jetzt hast du den Lauffußer vergessen, ne? Oh ja. Brauchst du nicht, ne? Nee, ist egal. Hast du den Brandbeschleuniger dabei? Der Kinderpunsch ist schon warm eigentlich. Ich habe gerade noch zu Elke gesagt, ich weiß gar nicht, ob Torben eine Säge hat. Habe ich dir doch auch gesagt, dass Björn mit der Säge kommt. Ja, aber. Und dir habe ich gesagt, wenn du Zeit und Lust hast, ob du mir einen Laubpuster ausleihst. Weil ich das nochmal alles sauber pusten wollte jetzt holen. Ja, wo es gutes Wetter ist. Morgen, Hugo. Das soll morgen Sturm geben. Dann ist er doch weg. Hast du gehört? Die sind am Überlegen, ob die bundesweit morgen Raketenverbot machen. Ja, wir aber ja nicht. Ja, wir sind ja auch nicht bundesweit, das ist ja ein eigenes Land hier aus Friesland. Eigene Straße. Ist, Wenn wir die Bude ausbauen, davon habe ich nochmal das Doppelte da drin liegen. ja, das kann man hier überall leisten, verkleiden. Das machen wir. Siehst du? Das Schmeißt man nicht weg. Ne? Nee, da sind nochmal so viele. Und das kriegen auch alles heute gar nicht verbrannt. Den Rest holt ihr euch dann immer ab, ne? Udo 2.0. Was? Udo 2.0. Ja, die lief jetzt schon einen Tag länger nicht mehr. Ja, Björn, geht dein Moped nicht oder was? Kalt. So wie das Brett. So. Gut, aber nun. Muss das so qualmen? Muss das so qualmen? Oh, doch den großen Haufen aufbauen, oder? Ja, doch den großen Haufen aufbauen? Ja. Klar. Und die sind gut, sagst du? Ja, das kannst du ja hier. Kann man was draus machen? Nett. War nur Spaß. Was hat er? Ne, ich bin nicht schuld. Weihnachtsmodus, der am Denken. So. Irgendwie. Will die heute nicht? Ja, ein bisschen hektisch, der arme Vogel. Warum? Der arme Kerlchen. Jo, das war die erste Fuhre. Die beste Jackenwahl, ne? Was? Die beste Jackenwahl. Schön so eine Strickjacke, wo die ganze Sägestrecke schön durchlässig ist. Was machst du denn jetzt hier? Ein Gedöns da wieder fester. Ich sag, das passiert. Ja, wer weiß. Ja, das hält nicht an dem Mond. Ach so, das ist eigentlich zum Kleben oder was? Ja. Das hat mal geklebt. Hat mal. Ja, und hier ist der Temperaturunterschied zu groß. Wenn ich nicht 3 Tage den Lüfter anlasse, wie mir das schon mal passiert ist, dann wird es kalt drin. Hier keine eigenständige Heizung drin ist. Und da hatte Hugo mich vorgewarnt und schwupps, nächsten Tag lag das Ding komplett unten. Das ist schlecht. Ja. Kann mal passieren. Okay, ja gut. Noch ein bisschen windig, du. 2 Stellen habe ich. Ein paar Sekunden später. Versagt. Ja. War wohl nichts. Versagt. Oh, da kommt was, Björn. Rennt auf die Sau. Eine Ewigkeit später. Sonja, komm ja auch mal. Oh,
Ich kann auf die Heute hier. schon. Ja. So, ja. Scheiße. Später. Jetzt stehen die da jetzt dann wieder all. Bitte? Ach, nicht so laut, Kinderpunsch. Was stehen die da jetzt wieder all? Ist ich doch nicht. Weiß ich doch nicht. Ja, also es ist ein bisschen dunkel geworden, Feuer brennt. Richtig schön, oder? Ja, schön. Das machen wir jedes Jahr jetzt. Die Leute sind da. Ein Dorf, ein Verein. Ne? Wo sind die überhaupt? Die stehen jetzt Im da. Ostflügel oder was? Ja, wahrscheinlich. Im Ostflügel des Gartens. Bernd bringt gleich noch eine große Box mit. Auch noch. Oh, kann ja mal passieren. Was habt ihr heute hier vor, ey? Feuer machen. Ja, schön. Gut. Müssen wir uns morgen früh jetzt treffen oder nicht? Ja, Ich leg noch mal was nach. mach Nee, das. echt jetzt? Ja, wahrscheinlich. Was machen die denn da? Weiß ich doch nicht. Wollen wir auch mal in den Ostflügel gehen? Nee. Dann machen wir die Kamera aus Ja. und dann ist gut. Und dann schauen wir mal. Dann sehen wir uns wahrscheinlich morgen noch. Wahrscheinlich kurz, ja. Okay. Ja, ich muss ja auch Brandwache halten. Wegen der Hecke. Aber brennt richtig gut. Ja. Ja, wenn die Hecke brennt, mache ich nie Videos, ne? Mach aus das Ding jetzt. Okay. Ich leg noch was drauf. Okay.